Okay, jetzt aber erstmal, was hat Hexmove gemacht? Jet Engine Powered Snowboard. Okay. Klingt schon wieder krass. Also das ist, also das letzte Hexmove-Video war ja dieser Computer, der war so okayisch. Das klingt aber schon wieder wilder. Jet Engine, Jet Snowboard. Es sieht nicht gesund aus, was da passiert. Ah, okay, let's go. Winter sucks. It's freezing cold, everything is covered in slush and ice, the roads are terrible, and you need like 50 layers of clothing just to go outside. The only thing I like about winter is snowboarding. I love snowboarding. It's awesome. Ich kann nur Skifahren, aber ich würde gerne mal Snowboarden lernen. And when I'm not building lightsabers or power loaders, I try to get onto the slopes as often as possible. This year, I was super excited because I just got my new board. And then, lockdown 2.0, which means all the slopes are closed and can't really go snowboarding without slopes. Unless, cross-country snowboarding? Das sieht gar nicht nach Spaß aus. Alright, obviously that doesn't work. But I think I've got an idea. I do work at Accident Industries after all. In Accident Industries, Hexmove meint er. Okay, it should be somewhere here. It's not there. Hey, Ben, where do we put the EDF bins? Als ob die so casually so eine Engine rumliegen haben. Ah! Hä? Achso, die haben mal so ein Jet Engine Boot gebaut. Yes! Jet engine, jet snowboard. This should actually be pretty simple. We've got the jet engine, we need to make a mounting bracket, put it on the snowboard and... Ich find's einfach so verrückt, dass die einfach so eine... Ach, ich bei Hexmove gar nichts mehr. Da haben die halt eine Jet Engine rumliegen. Let's make it real. Die sollten mal ein UFO bauen. Ich würde es denen sogar zutrauen, ja. Wie casual er das auch zusammenbaut. Wird's am Fuß nicht warm? Ich meine, das ist eine Jet Engine. Okay, all the parts are mounted, so I'm gonna take it outside and give it a first test just to make sure it doesn't blow up or anything, and then... Ja klar, natürlich, falls mal in die Luft fliegt. And if that goes well, it's gonna be time to ride it. Weiter. Okay. Boah, es sieht schon badass aus. Ich weiß nicht warum, aber ich habe irgendwie erwartet, dass da Feuer rauskommt. Keine Ahnung warum. Huch! Da haut das Snowboard ab. Oh, jetzt fährt er direkt schon krass. Das Video geht ja schon ein paar Minuten. Der fährt jetzt schon? Krass. Ich würde gerne wissen, wie schnell fährt er damit, also wie viel km/h.
imagine, Leute, ihr fahrt so gerade Ski und dann kommt ihr mit so einem Snowboard euch entgegen. Und jetzt kommt der Start. Und 10, 9, 8, 7, 6, 5, 2, 1. All engines running. Start. Oh, boah, Alter. Geil. Geil. Es sieht schon sehr spaßig aus, ne? Sieht schon sehr spaßig aus. Einzige, was mich ein bisschen beunruhigen würde, ist so ein Benzinkanister zwischen meinen Füßen zu haben. Aber ansonsten... Sieht schon sehr nach Fun aus. Das hat ja 1A funktioniert. Okay, that was a lot of fun. But as you might have noticed, I wasn't going that fast. And that's because this thing is insanely hard to ride. You see, this board actually has an inherent design flaw. And that's the fact that the center of pressure on the board is actually in front of the center of gravity. What that means is the board is inherently unstable and wants to keep turning. So as soon as I start turning, it just wants... Boah, ich hätte so Schiss, mich damit hinzulegen, dass es direkt spin explodiert. in circles, which means I've got to actively balance it the entire time. The possible solution is to either move the jet engine up, which would either burn my leg or I need some kind of weird pull to hold it, or to put a lot of weight on my front leg, which makes it really, really exhausting. So with a lot of practice, there's no reason I shouldn't be able to get going 100 kilometers an hour, but I'm just not that good of a snowboarder, and we don't really have that much time in the day. Let me walk you through how this works. Krass. Back here we've got a KingTech K320G, which will actually produce 32 kilograms of thrust. Ich will noch mal fahren sehen, ich will noch mal fahren sehen. Let's go out there and see what I can do. Ich muss sagen, auch wenn ich kein Snowboard fahren kann, ich würde schon gern... Oh, was ich gerne hätte, ein Longboard mit so einer Jet Engine. Da hätte ich auch mal Bock. Ich habe auch noch nie so ein E-Longboard gefahren. Das muss mega Bock machen. Das sieht schon nach mega viel Spaß aus. Sind wir mal ehrlich. Er hängt die komplett ab. Sau cool. Okay guys, I did my best, but this thing... Das war ein süßes kleines Video, muss man sagen. Also natürlich für Hacksmith noch nicht so krass, aber voll geil. Es hat richtig Spaß gemacht zu schauen. Hacksmith immer gut. Bitte abonniert meine Channels. Danke. Stay curious. LOL.